Es ist 1963 und es surrt in den USA. Die Kuba-Krise ist überstanden, Kennedy ist Präsident und noch vor Ende dieses Jahrzehnts soll der erste Mensch auf dem Mond stehen. Und die City of Dreams befreit sich aus der Umklammerung des Kalten Krieges. Als wäre New York nicht schon laut genug, schallen neue, ungewohnte Klänge durch die endlosen Häuserschluchten. Free Jazz ist der neue Hot Shit und mischt die Musikszene auf. Er steht für Freiheit, Unabhängigkeit und Unruhe, denn es regt sich etwas. Die Musikszene ist im Umschwung, die Stars werden berühmter, die Labels größer und ihre Besitzer immer reicher. So überrascht es nicht, dass die Blue Jazz Night im Cadency ein illustres Publikum anlockt. Jene, die hoffen, hier groß rauszukommen. Solche, die das schon längst geschafft haben. Und sogar einige, die nur Musik hören wollen. Und so warten alle gespannt auf die diesjährige Blue Jazz Night.